Willkommen bei Clean and Ride und bei der Firma GSL. Ihr habt ja gesehen, wir haben versucht, diese Lenkerstümmelhalter mit der Feile und mit dem Schleifbock zu machen. War Murks. Ihr habt das Telefonat mitgekriegt mit der Gina. Wir waren herzlich eingeladen, heute herzukommen, um die Lenkerstümmel zu machen. Wir gehen jetzt mit euch rein, oder? Und zeigen mal die Hightech-Maschine, was die Firma hat. Ja. Ne? Also, bis gleich. Also, Firma GSL. Was macht Firma GSL? Ihr seht diese riesengroße Panzermaschinen. Das sind Cnc Fräsmaschinen. Die hat nicht jeder daheim in der Garage. Dafür gibt es eine Firma, wo ihr hingehen könnt. Die stellen, also die Fräsmaschinen sind hauptsächlich für Kunststoff und Aluteile. Also da gibt es im Endeffekt keine Grenze, egal was ihr haben wollt, macht die Firma euch. Also es ist echt mega. Ich bin selber mal gespannt, wie die Lenkerstümmel werden. Ne? Weil letztes Mal war ich nicht dabei. Ne, Larasch? Ja. Was ganz Neues. Also das sind echt Hightech-Präzisionsmaschinen, ihr seht, das ist brutal. Hier sind lauter Fräser, Bohrer, was weiß der Geier drin. Vielleicht weiß der eine oder andere, was das alles bedeutet. Bin mal gespannt, wann das Ding anspringt, was da passiert. Erinnert mich ein bisschen alles an Terminator. Wenn man die Bohrer hier anguckt, ne? Die kosten bestimmt ein paar 100 Euro. Und wie warm ist es hier? Hier drin ist brutal warm. Aber ich habe schon gehört, die Maschine brauchen eine bestimmte Hitze, dass sie schön präzise arbeiten können. Ne? Also jetzt machen wir die Lenkerstümmel und ihr seid mit dabei. Look at you. You're running in circles, which way will you turn? Look at you. You're stuck in the fire, you'll just have to burn. There ain't no sympathy for the broken man, no. You better find your way. You better find your way. There are no tears to shed to the open hand. Only space for you in the troubled land. Learn from me. Learn from me. Learn from me. Learn from me. Make it up. Make it up. Gotta make it up. Also, die Teile sind aus der Maschine raus. Richtig geil. Also die Gina sitzt gerade drin, macht irgendwas am PC. Dürfen wir nicht aufnehmen, aber wir haben gerade die Hundebar entdeckt von Instagram mit Holly drauf. Die schauen wir uns mal an zusammen. So, dass ihr es dann mitkriegt. Shout out to the world so they know my sweet baby loves me so. She got me going, yeah, she turns me on. And she loves me, yeah, she loves me. And it blows my mind. Mega geil, oder? Guck mal. Da, so, hier. Ich glaube, ich nehme die mit her. Wir haben die vermischt zum Frühstücken. Geil, oder? Komm, verpissen wir uns lieber wieder. So, ihr habt gesehen, wie man es richtig macht, ohne wie mir der Herr Murks da. Ne? Also, ihr seht, so muss es aussehen. Dann passt es so. Also nochmal vielen Dank, Gina. Kein für die geile Thema. Arbeit. Firma GSL. Wenn da irgendwas braucht, ne? So habe ich es richtig verstanden. Genau. Aluteile. Meldet Alu, Stahl, Kupfer. Anrufe per E-Mail. Genau. Ich schreibe es drunter. Dann melden wir uns nächstes Mal wieder was aber bei dir.
Ein Thema wie immer, könnt ihr euch Genau. melden, dann machen wir das. Super. Dankeschön. Stopp, ich habe noch eine Überraschung für euch. Braucht doch gar nichts mehr. Ja, aber ihr wollt ja noch eine Firmenmaschine, das kriegt ihr noch. Gut. Girl, I like the way you do your thing. You ain't never gotta worry about a thing. I'll be by your side through the storm and rain. Coming back to you like a boomerang. I said, nah, girl, I like the way you do your thing. You ain't never gotta worry about a thing. I'll be by your side through the storm and rain. Coming back to you like a boomerang. Hey, there's my pretty young thing, let my pretty love sing. Yeah, you know me, my tenderoni, I know you'll always be. Gave a ring, ain't no question of your faithfulness to me. And this love on our line, oh rich you will forever be. Who could see it or predict it? God has witnessed me and you. Be together, you're my treasure, my endeavors to pursue. Loving you into the end, that and will always remain true. Power couple like the Carters, Jay and Vic, we on the move, And yeah, I love you to the moon and back, there's no doubt. And anyone that questions it, I'll let them know now. Baby, you know, just for you, I gotta show out. Yeah, I show out. Yeah, I show out. Girl, I like the way you do your thing. You ain't never gotta worry about a thing. I'll be by your side through the storm and rain. Coming back to you like a boomerang. I said, nah, girl, I like the way you do your thing. You ain't never gotta worry about a thing. I'll be by your side through the storm and rain. Coming back to you like a boomerang. You ain't my better half, you my equal whole. You shine brighter than a diamond, girl, I see you glow. The mother man try to holler, but you leave him alone. Cause they can take you out for dinner, but can't feed your soul. Ain't nowhere for me to go. Death to his part, girl, I love you unconditionally. Even when you acting out and steady causing misery. Ain't no rough patch in this life. So, da ist unsere Überraschung, ne? Brutal, oder? Richtig geil, ehrlich. Immer wieder mal baff, ne? Das kommt schön hinter wo das Motorrad steht, hinter dran, hinter der Werkzeugkasten, ne? So hast du es gedacht, China, ne? Genau. Genau. Also, ja, brutal. Vorhang weg, das Ding dran, Jackpot. Wegen dem sie mal kommen, mit dem gehen wir. Alles schlecht. Also wie gesagt, der Link von der Firma Gsl ist in der Beschreibung drin. Wir gucken mal, vielleicht können wir noch einen Rabattcode oder irgendwas raushandeln. Wir gehen jetzt mal hart ins Gefecht mit der Geschäftsführerin hier. So was wollte ich rausholen können, oder? Ja, ich würde sagen, im nächsten Video, wenn wir die anbringen, haben wir vielleicht einen kleinen Rabattcode. Ja. Irgendwann erzählt irgendwie. Geht davon aus. Hat sie gesagt, ich hab's gehört. Wir kriegen es irgendwie hin. Also, danke fürs Zuschauen. Ciao. Ciao. Perfect, but you're perfect for me. I love you like you love the church, and so my work is complete. They always ask how you got my last name like that. Cause when I leave, I'm guaranteed to boomerang right back, right back. Girl, I like the way you do your thing. You ain't never gotta worry about a thing. I'll be by your side through the storm and rain. Coming back to you like a boomerang. Girl, I like the way you do your thing. You ain't never gotta worry about